das Sammeln hat angefangen mit, ich kaufe mir was Schönes, was mir gefällt und stelle mir das hin und baue das wieder auf. In dem Fall ist jetzt halt ein Auto, so wie es mir gefällt. Und dann kommt das nächste dazu und dann kommt das nächste dazu und dann noch eins. Und dann sieht das so aus, wie es hier aussieht. Ein modernes Fahrzeug kann dir das geben, was dir ein altes Auto gibt. Man steigt in, der Motor startet, vielleicht manchmal auch nicht. Startet ein bisschen schlechter, startet ein bisschen besser, ist ein bisschen wärmer, ist gut, ein bisschen kälter, ist schlecht. Dann steige ich in, richtig kurz auf, probier's nochmal, dann geht's. Diese Charakteristik in so einem Auto ist einfach anders wie im modernen Auto. So steigst du halt in und du spürst halt den Motor, ein bisschen ruppiger und nicht alles perfekt. Beim Fahren merkst du das Getriebe hakt ein bisschen, wenn es kalt ist, und das sind so Kleinigkeiten, die ein altes Auto einfach ausmacht für mich. Ich bin Joel, ich bin 25 Jahre alt, ich komme aus dem Saarland und ich habe ein Problem mit Autos. Sauerkrauts, made for petrolheads. Bevor wir starten, vergiss nicht zu liken, zu abonnieren und deine Meinung zu diesem Film in die Kommentare zu schreiben. Es gab da viele Berührungspunkte mit dem Auto, zumindest mit meinem Papa, der immer schon viel mit Autos zu tun hatte, der die restauriert hat zum Teil und dann immer früher schöne Autos gefahren hat, die jetzt Klassiker sind. Früher waren das dann halt ganz normale Alltagsautos, so Golf 2 oder Schlag mich tot. Und heute ist es halt dann so geworden, wie es jetzt ist. Es fing halt früh an, mit 14 Jahren circa hat mein Papa mir als Projekt einen Porsche 924 gekauft für 500 € damals. Also, und da konnte ich halt so ein bisschen üben für mich selber, ist autonomo Kleinigkeiten, Schaltergang beim Machen, Kontaktprobleme, Sachen abschleifen und wir hatten Seitenschaden, eine Schaden wegmachen, ein bisschen Spachteln probieren und Beulen ausdrücken. Und ja, so ging es immer weiter. Mit dem Tuning hat mein Papa nicht so viel zu tun gehabt. Das ging dann eher von mir aus, wenn wir dann auf so Tuning-Messen waren, was Autos ja dann sowieso immer dann besser macht, also Motorbauten oder andere Felgen, anderes Fahrwerk. Das sind so Sachen, wo mir dann selber einen Reiz geben, ein Auto einfach perfekter zu machen, wie es schon ist. Einfach optisch ein Auto tiefer legen, das ist alles. Ein originales Auto ist zwar schön, aber wenn sie tiefer sind, egal was es ist, behaupte ich jetzt mal einfach, sehen sie einfach besser aus. Also der T3, den ist mein Opa jahrelang gefahren, also seit meiner Kindheit, seitdem ich mich erinnern kann, fahren wir mit dem Auto. Und bei dem Auto quietschen die Bremsen, wird man vielleicht hören. Und das ist so ein Ding von meiner Kindheit, so, das erinnert mich immer an dieses Auto und an meinen Opa, der vor einiger Zeit gestorben ist. Er hat das Auto aber noch miterlebt, er war fertig gewesen, bevor ich ihm vorher gestorben ist. Und das war mir wichtig gewesen, das Auto zu erhalten und einfach als Kindheitserinnerung. Man sitzt das Auto, das riesen Lenkrad und die Sitze, man sitzt da in diesen Sitzen da drin und man sitzt auf dem Rad, das ist bei dem Auto ganz komisch, man sitzt auf der Achse, das ist beim Fahren ganz komisch und das hat mich als Kind fand ich immer super schön, und das Quietschen von den Bremsen ist die Erinnerung an das Auto. So, die Bremsen sind neu, also er quietscht immer noch, warum auch immer, ich weiß es nicht. Auf jeden Fall ist das die Erinnerung, die ich da auf jeden Fall habe, und das ist das Schöne daran. Also es geht mir nicht darum, ums Tuning bei dem Auto an sich, einfach nur um es zu erhalten. Die Autos sind auch nicht alle perfekt. Einfach nur für mich, dass sie halt erhalten bleiben und ich einsteigen kann Schlüssel umdrehen und kann einfach in dem Auto an Erinnerungen denken, die ich früher zusammen hatte, schöne Erinnerungen, die ich früher hatte. Und das ist mir wichtig.
fing an dann zu schweißen, zu reparieren, dass man das Auto überhaupt nochmal TÜV bekommt und dass er halt anständig aussieht. Der war vorher mit der, mit der Rolle gerollt, weiß, also Wandfarbe. Dann fing es halt an mit Kleinigkeiten Bremsen machen und die Achsen, Sandstrahlen und wieder beschichten etc. etc. Und dann zum Schluss ging es halt um Lack, dass er halt nochmal schick aussieht. Und die Farbe ist die Originalfarbe von dem Auto, also das ist Bambusgelb. Die sieht super aus, also die gefällt mir auch super gut. Ja. Ja, die ersten paar Monate bin ich im Auto dann auch dann alltäglich auf die Arbeit gefahren, noch mit dem ersten Motor und so. Und da ist mir der Motor kaputt gegangen auf dem Weg zur Arbeit. Aber gut, neuer Motor rein und wieder weiter. Da habe ich die Pritsche noch umgebaut mit diesem Holzaufbau, dass er wieder hinten ein bisschen geschützt ist, wenn man was drauflegt und wenn man das Auto auch nutzt. Man nutzt das Auto halt auch noch. Dann habe ich den Innenraum machen lassen, neu satteln lassen, so wie es mir gefällt. Und ja, jetzt steht er da und sieht so aus, wie er aussieht. Also der aktuelle Motor ist ein 1,9 Liter Turbodiesel. Der ist, ich glaube, aus einem Golf oder aus einem Seat, die haben die Motoren in Autos drin gehabt. Den kann man ganz einfach umbauen. Also die Ölbahn umgebaut, das ist doch so ein liegender Motor dann so. Und ja. Bevor es weitergeht, möchten wir euch auf unseren Online-Shop hinweisen. Mit dem Kauf von Hoodies, Caps und Shirts unterstützt ihr diesen Kanal und dessen liebevoll produzierten Filme. Scan den QR-Code und finde dein Lieblingsstück. Und nun geht es weiter. Die Felgen sind BBS Le Mans. Die habe ich einfach nur aufbereiten lassen. Ich habe mal günstig ein Auto gekauft und da waren die drauf. Und dann habe ich halt das Auto drauf geschraubt, hat gepasst, sieht super aus. Fertig. Fahrwerk ist ein Fahrwerk von Air-Ride System. Und das war dann damals das einzige Fahrwerk, was es für das Auto gab. Das ist schon ein bisschen länger, wo es umgebaut wurde. War das einzige Fahrwerk, wo es gab für das Auto. Und ja. Es gibt noch Kleinigkeiten, die zu machen wären. Der Himmel ist an einer Stelle so minimal eingerissen, aber das sind Sachen, die stören mich halt nicht wirklich, weil es einfach halt ein Auto ist zum Fahren. Es ist halt nicht perfekt für auf eine Messe zu stellen oder halt irgendwie Leute zu sagen, ja, das hier ist jetzt 100%, hier ist 100%. Es gibt immer Kleinigkeiten am Auto. Man ist nie fertig mit dem Auto, das ist halt immer die Sache. Aber ich denke mal, so wie jetzt ist es auf jeden Fall ansehnlich und für mich auf jeden Fall im super, super Zustand. Zu Mercedes generell, mein Papa hat früher gelernt bei der Mercedes und hatte immer schon zu den Autos einen relativ hohen Drang, sowas zu fahren, immer Mercedes. Das war auch das Typische, was wir halt immer früher auch hatten. Und das waren so die Autos, wo er dran so geschraubt hat in seiner Jugend dann, wie er in der Werkstatt gearbeitet hat. Und er hat selber einen, auch einen Strich 8, aber als 3 Liter. Und das Auto gefällt mir optisch so gut. Und der Preis war damals halt auch sehr gut für so ein Auto, weil es halt ein super klassisches Auto ist, für einen relativ schmalen Taler. Und deshalb war das Auto für mich relativ interessant. Und das Auto stand bei Kleinanzeigen. Das war ein Kollege von mir, den ich kannte, durch die Autoszene. Der hatte den verkauft, der hatte schon ein Luftfahrwerk, sah relativ mitgenommen aus, schon auf den Bildern. Wie wir dann aber das Auto gekauft haben, hier hingestellt hatten, angehoben hatten, wo das ganze Ausmaß leider zu sehen. Schweller komplett durch, zugespachtelt, Bauschaum in Schwellern drüber gespachtelt, Türen, Bauschaum drin, drüber gespachtelt, gerade drüber gespritzt. Das Auto war eigentlich gedacht, so wie die meisten Autos, als Daily Driver. Jo. Aber das war so schlecht, dass man dann halt dann doch ein bisschen mehr machen musste. Also
Jegliche Bleche, Schweller neu einsetzen, beide Seiten, Unterboden, Radkasten, hinten die Endspitzen, die Bleche hinten hinter der Stoßstange, also Kotflügel. Dann dachten wir, die Türen sind gut, das ist das Einzige am Auto, Türen, Heckklappe und so. Die Türen abgeschliffen, Türen komplett zerfressen, zugespachtelt, Türneuebleche eingesetzt, verzinnt, alles nochmal zusammen und dann halt lackieren lassen und ja. Neues Fahrwerk, dachte okay gut, das Fahrwerk ist schon drin. Fahrwerk undicht, stümperhaft eingebaut, die Steuerung, totaler Schrott. Dann alles rausgerissen, neues Fahrwerk rein, neue Steuerung rein, Innenraum neuer Teppich. Die Sitze sind original noch, die waren vom Zustand her noch ganz gut. Die sind hinten ein bisschen benutzt, aber das macht nicht weiter, macht mir nichts. Ja. Gut, ich persönlich bin ein Fan von Schaltgetrieben, Automatikgetrieben ist irgendwie, gerade wenn es alt wird, wird es da für mich unangenehm, gerade was Spritverbrauch angeht, weil die Autos halt immer als Daily gedacht sind. Haben wir dann halt geguckt, okay gut, brauche ich einen sparsamen Motor, der halbwegs sich im Alltag bewegen lässt. Es gibt ja doch auch die Wanderdünen, die man hier im Alltag hat, ist auch immer dann schwierig mit 50 PS Diesel über die Autobahn zu gurken als Sauger. Deswegen wollte ich unbedingt einen Benziner, die haben halt die Laufkultur so ein bisschen ruhiger und verbraucht trotzdem halt super im Rahmen. Schaltgetriebe halt, was mir einfach persönlich besser gefällt. Genau. Es war eigentlich gesagt als Daily Driver mit Luftfahrwerk, gerade ganz cool zum Rumcruisen im Sommer. Aber es hat sich dann doch ein bisschen ins Extreme entwickelt und jetzt ist er für im Alltag zu fahren eher schon zu schade, aber er wird trotzdem genug bewegt. Genau, die Felgen sind Centra-Felgen, die es früher zu der Zeit so gab. Es waren dann schon Tuning-Felgen, sage ich mal jetzt einfach. Da wurden jetzt ein bisschen schmalere Reifen drauf gemacht. Genau, das Fahrwerk ist von TH Technics, weil es halt gut und günstig, sage ich mal jetzt einfach, für einen Daily-Betrieb war es ja eigentlich gedacht, dann zu fahren. Die Steuerung ist halt eine Airlift-Steuerung, die ist halt für mich momentan eine von den besten Steuerungen, die man so halt bekommt. Gerade für einen Daily-Betrieb mit dem alles automatischen, da mit dieser Taste da rumdrücken, da gucken, bin ich hoch genug, dann steht der Auto so oder so, dann das ist dann im Daily-Betrieb dann doch ein bisschen schwierig. Mit den Mopeds fing das mit dem Schrauben an, mit diesem Umbauen sozusagen dann. Hat dann sich getroffen mit ein paar Kollegen an den Mopeds schrauben und hat sich da gegenseitig geholfen, läuft nicht richtig und was auch immer an den Mopeds immer dran ist. Und wieder schick machen und Teile. Das ist bei den Mopeds halt geil bei den Ostdingern, die Teile sind super erschwinglich. Kaufst du für einen Klick am Knopf, kannst das Ding restaurieren. Sau geil, wenn du jung bist und keine Kohle hast. Und dann ging er weiter mit Ostfahrzeugen. Erst die Simme, dann halt noch eine Schwalbe und dann der Trabi und jetzt noch der Robur, der es irgendwie auch eher verirrt hat. Was mich halt an Ostfahrzeugen so fasziniert, die sehen irgendwie anders aus. So, Westfahrzeuge sind halt so diese klassischen Dinger, man sieht die und ja, das ist ein Mercedes, das ist ein VW, das ist ein BMW und Ostfahrzeuge, das ist undefinierbar, jetzt außer ein Trabi, das ist nochmal was anderes, aber so diesen Robur, das kennt ja kein Mensch, also hier im Umkreis würde ich sagen, ist das schon schwierig. Das sieht einfach halt krass aus, so ein Unimog, ja Unimog von Mercedes, wow, das ist ein Schaffauto und das ist halt nochmal was anderes, so der Gegner, der Ostgegner und macht das Auto sehr sympathisch, sieht super schön aus und auch ein Trabi, super, super schönes Auto, wo ich mich freue, es nochmal zu fahren nächstes Jahr. Und ja, das ist einfach schön gemacht und fertig. Ich bin auch eigentlich nicht so der Mensch, der sucht nach speziellen Dingen, sondern jetzt
zum Beispiel Kleinanzeigen, geht man auf die App und guckt so einfach so, ja, Autos bis so und so viel Geld, am besten für einen schmalen Taler, was bekomme ich? So, das ist auch immer so die Sache. Ich habe mir nie einen Golf gesucht, einen Corrado gesucht oder einen T3 gesucht. Das ist irgendwie immer auf mich zugekommen. Der T3 vom Opa, super, super, super toll. Dann der Trabi, ja, ich habe nur so einen Trabi, der steht bei mir schon ewig rum. Willst du den nicht haben? Ja, klar, komm, dann zack, für einen schmalen Taler mitgenommen. Dann nach der Strich 8, dann, ja, guck mal, warum kriegt man den Mercedes dann für so einen Preis? Ja, komm, gehst du mal gucken, zack, mitgenommen, dann der 190er, ja, bin ich jetzt 18, ja, ja, ich habe da noch einen Mercedes in der Halle stehen, der ist ein bisschen kaputt, der hat einen Seitenschaden noch ein bisschen, aber wenn du willst, schenke ich den dir. Ja, mit dem gefahren, mitgeholt, zack, ja, das sind dann schon die Autos und dann noch alles andere, was dazugekommen ist. Ja, das ist das Schwierige, wo dann halt so feste Suche nach Autos mache ich eigentlich selten, weil es gibt so nichts, was ich so suche. Immer mal nochmal, was man so halt findet, was man halt so nicht so dran denkt. Die Zeit, wo der Strich 8 gekauft wurde, war das nicht so der Hype. Es war halt ein alter Mercedes aus den 70ern. Hat keiner gedacht, mal Fahrwerk, Felgen drauf und ist cool. So halt einfach, ja, einfach schöner gemacht für mich selbst. Das ist halt das Ding. Also die Fahrzeuge hier in der Halle, die gehören natürlich nicht alle mir. Wir sind ja so eine kleine Schraubergemeinschaft. Mein Papa, meine Mutter, die schafft mit ab und zu an Autos. Meine Schwester, die fährt am Nürburgring mit ihrem M2. Ihr Freund fährt mit dem E36 auf dem Nürburgring. Die sind noch ein bisschen so rennverrückt. Wir sind halt so ein bisschen eher langsam fahren und cruisen und schön. Das ist halt so eher mein Ding oder unser Ding. Meine Frau, die fährt auch einen Golf 2, auch schön langsam, 55 PS, das reicht. Jo, der Rest sind halt Freunde, die sich halt angeschlossen haben, so, die hatten anfangs gar keinen Plan von Autos, die sind in die Halle gekommen, jo, ist geil, ja, warum kannst du das? Ja gut, man probiert halt so, ne? Man hat dann mit 14 angefangen, okay, ich baue es auseinander, im schlimmsten Fall baue ich es nochmal zusammen, wie es war. Dann geht es halt immer noch nicht. Vielleicht einen Fehler gefunden, was abgebrochen oder keine Ahnung. Halt Sachen repariert. So, ja, warum kannst du das eigentlich? Ja, warum kann ich das nicht? Ah ja, dann komm her und guck's dir an und probier's selbst. Und dann haben die sich halt auch Autos gekauft, die halt auch im schlechteren Zustand sind, die man halt dann wieder aufbaut, auf die Straße bringt. Und das ist das Wichtige. Dass man einfach Autos, die vielleicht andere Leute schon abgeschrieben haben und gesagt haben, du Alter, die Karre lohnt sich nicht, dann zu holen und sagen, komm, ich hauche dem jetzt nochmal Leben hin und bringe die Karre nochmal auf die Straße. Und das Gleiche verfolgen die jetzt auch und das finde ich geil. Also vor kurzem habe ich mir meinen Traum erfüllt, meinen Traumwagen gekauft. Es gibt jetzt auch für mich keine Steigerung mehr, die man bezahlen kann. Habe mir einen 964 gekauft für kleines Geld, sage ich mal jetzt einfach. Habe die ganze Zeit schon geguckt nach einem 11er, dann G-Modell waren so die günstigere Modelle, 912, auch damals zu der Zeit, wo ich gesucht habe, günstig gewesen. Aber nie was gefunden, habe auch nie so dann wirklich so gesucht, lieber gewartet, bis man so mal was findet halt, so wie die ganze Zeit schon. Und dann ist jemand gekommen und hat gesagt, du, ich habe da einen Kollegen, der verkauft einen 11er. Der ist für dich vielleicht ganz interessant. Ich dann so, ja, ich habe mit dem Lotto gewonnen. Ja, was ist es denn für einer? Erstmal gefragt, was ist es für einer? Ein G-Modell? Nee, ist ein 964. Ich so, jo, das kann sich ja keiner leisten. Und geh den mal angucken, es lohnt sich, glaub mir, es lohnt sich. Der ist echt für einen guten Preis abzugeben. Ah gut, okay. Ich dann hingefahren, Auto gucken gewesen und habe dann leider mit dem Auto eine Probefahrt gemacht. Das war dann halt was zu spät gewesen. Mitgefahren, dann selber gefahren und der Sound, wenn man da drin sitzt, alles, diese Optik von dem Auto, von außen so. Als Kind träumt man davon. Man sieht das Auto auf Rennstrecken. Man war ja früher dann Rennen gucken mit den Eltern und im Fernsehen gesehen und Ölver war ja immer so dieses Ding, so als Kind, so, dass so irgendwann kaufe ich mir einen Ölver. Das ist ja so dieser Traum von einem Kind. Und dann stand ich davor und bin damit gefahren und dachte, Alter, sowas ist schon geil und was muss man haben, aber ich werde mir das ja niemals leisten können. Und hatte mir dann damals einen Preis genannt für das Auto, weil es ist halt ein Unfaller, ist eine deutsche Erstauslieferung, also das ist schon mal super, aber ist ein Unfaller leider, der relativ früh einen Unfall hat, das Auto, aber gut repariert wurde. Das Auto sieht
würde ich mal behaupten, ganz gut aus. Ist halt innen drin nicht mehr ganz original, was das Auto halt auch nochmal einen Tacken günstiger macht. Da sind halt Rennsitze drin, also Recaro Sportsitze. Ist ein Überrollbügel drin. Die Türpappen sind dann immer mit Lautsprecher, sind die RS-Türpappen. Halt so Kleinigkeiten umgebaut, so ein bisschen auf Rennwagen. Wie ich den damals schon gekauft hatte, war der halt komplett weiß lackiert. Fand ich optisch nicht so 100% geil. Hab den dann folieren lassen in diesem Mika Häkkinen-Design von diesem Supercup Auto von denen. Und habe mir dann passende Felgen dazu gekauft. Und ich denke mal, jetzt sieht er so aus, wie er mir 100% gefällt. Und es gibt noch ein paar Kleinigkeiten zu malen, klar, wie an jedem Auto. Aber ich denke mal, so sieht er super aus. Also klar, ich möchte mich bedanken bei meinen Eltern natürlich, meinem Papa, meine Mutter, die immer alles zugelassen haben, so das in dem Extrem auszuleben, wie es jetzt momentan ist. Die sagen, hey, du denkst nicht, es reicht langsam und dann, ja, einer geht noch, komm, der geht noch. Da möchte ich mich immer bedanken, dann mein Papa, dass er mir überhaupt das alles ermöglicht. Also ohne den würde das hier gar nicht gehen, auch für alle Freunde, die ich habe, das ist ja unmöglich, sowas dann überhaupt zu nutzen und zu machen, so in dem großen Stil. Dann natürlich klar meiner jetzt Frau möchte ich auch danken, dass ich das Ganze so leben darf, wie ich jetzt leben kann. Weil es ist nicht selbstverständlich, jeden Abend oder jeden Mittag nach der Arbeit, vor der Arbeit in die Halle zu fahren. Ich mache noch gerade schnell das hier. Ich mache noch gerade das. Ich mache noch hier. Ja, ich fahre noch gerade schnell rüber und mache das und mache hier und mache da. Und das ist das Wichtige an den Autos, dass man immer dran bleibt und hier mal was macht und da mal was macht, weil wenn man dann halt schleifen lässt, dann wird das wieder eine riesen Baustelle. Und so immer lieber nach und nach. Und meine Frau lebt das Ganze mit ihrem Golf und da bin ich auch super froh drum. Wir sind jetzt auch schon seit 10 Jahren zusammen und das sind so groß geworden. Also sie war immer dabei, wenn ich mein neues Auto gekauft habe, ist sie mitgefahren und also man nicht lieber sowas und lieber dies und lieber das. Und dann sind wir, ihr Traumauto wäre ein Golf 1 Cabrio gewesen. Sie wollte dann unbedingt einen Golf 1 Cabrio haben und dann ist sie meinen Golf 2 gefahren. Das erste Mal nach der Fahrschule, hat ihren Führerschein gehabt. Dann kommen wir fahren nach Hause, wir fahren meinen Golf, mein Fire Nice. Und sie steigt ein und fährt damit und sagt so, jo, so, das will ich auch haben. Das ist so geil. Sie hatte von ihren Eltern dann einen Mini bekommen. Der war auch super schön, aber dachte so, dieses alte, das ist einfach was anderes. Man steigt ein und alles ist so einfach. Man steckt ein, da ist eine Gangschaltung, da ist ein Knopf für Licht, da ist für dies für das. Keine 1000 Knöpfe, keine 1000 Schalter, hier und dies und das. Und da wollte ich schon, unbedingt wollte ich sowas haben. Dann habe ich hier einen gekauft, damals für kleines Geld. Auch ein Unfaller, der hatte vorne einen Frontschaden gehabt. Haben wir dann die Front neu eingesetzt, zusammen, also angeschweißt und Kotflügel erneuert, Front erneuert. Und seitdem fährt die das Ding jetzt Daily. Mit 55 PS im Sommer fährt die jetzt Daily. Und die ist super froh damit. Und ja. Da möchte ich noch meinen Freunden danken, die hier immer helfen und unterstützen und auch bei Kleinigkeiten. Und wenn es nur, komm, jetzt auf, ist es gut, wir machen lieber morgen weiter, sonst, ja, das oder mal hier zusammensitzt und ein Bierchen trinken, sitzt man in der Halle, sitzt vor den Autos und guckt sich alles an, trinkt dann zusammen ein Bierchen und natürlich klar, die Hilfe, die man dann bekommt beim Schrauben, ey, helfe mir gerade und mach mal hier, mach mal da, ey, du kannst mir gerade vielleicht das Dauerding zusammenschweißen oder hier was machen und da was machen. Und da gibt es auch nie eine Nähe. Und dann ist das untereinander, ist halt hier schon super gut. Und ich denke, dann passt die Sache. Das war's mit heute im Video. Wenn es euch gefallen hat, lasst gerne ein Like da und da ein Abo. Schreibt doch gerne in die Kommentare, welches Auto euch am besten gefallen hat, welches ihr am liebsten mal fahren würdet. Schreibt doch gerne Fragen in die Kommentare. Ich werde sie versuchen zu beantworten natürlich. Und eventuell sehen wir uns dann nächstes Jahr auf dem inneren Blumenpflücken. Ja, sehr gut.